Herzlich willkommen, liebe Zuschauer, zu Gruppenspiel Nummer 5. Das heißt, der eine oder andere Spieler wird vielleicht schon ein bisschen auf dem Zahnfleisch gehen. Aber was nützt es? Heute gilt es noch mal, alles zu geben, Sebastian. Ja, das ist richtig, Tom. Wille und Kondition sind heute Abend gefragt und ich bin gespannt, welche Mannschaft diese Tugenden eher auf den Platz dann auch bringen kann in diesem wirklich mitentscheidenden Spiel. Und deswegen freue ich mich so auf diese 90 Minuten. Und der geht rein! Und der geht rein! Und das ist jetzt hier der Auslöser für den grenzenlosen Jubel auf den Tribünen. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Und er trifft, unglaublich, tatsächlich schon bei seinem ersten Einsatz für seinen neuen Verein. Das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Kommt in den Zweikampf einen Tick zu spät, die Konsequenz gelb. Gelb. Jetzt muss er aufpassen. Das Spiel dauert noch ziemlich lange. Und der ist drin. Ausgleichstreffer. Und damit geht hier quasi alles wieder von vorne los. Na, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Freistöße sind die Spezialität von diesem Mann und das wissen wir nicht erst seit heute. Der Verteidiger kann klären. Das hat er gut gesehen. Zieh ab, Junge! Der passt! Erstklassig, ein fantastisches Tor. Eiskalt verwandelt und das war gleichzeitig noch überlegt gemacht. Anyone caught throwing anything onto the pitch will be ejected from the stadium immediately. Und das gehört zu seinen Spezialitäten. Präzise, lange Bälle. Ich glaub, da war keiner mehr dran. Abstoß. Nee, das kann er viel besser, viel, viel besser als in dieser Situation. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Weg ist der Ball, der Verteidiger war rechtzeitig zur Stelle. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Sehr schöner Spielzug. Das müsste eine Ecke geben. Oh, schwacher Eckball, das kann er besser. Der Torwart ohne Problem. Ja, der Abwehrspieler hat sich den Ball wieder erobert. Also, wenn das kein brutales Foul war. Aber es gibt noch nicht mal eine gelbe Karte, es gibt nur Freistoß. Das wundert mich. Ja, da krümmt er sich am Boden, wälzt sich, ist ja klar, der hat den voll getroffen. Und was macht der Schiedsrichter? Nichts. Unglaublich. Ja, das sieht man gleich, der hat das Auge für den Mitspieler. Er könnte flanken. Und an den Pfosten. Klasse, wie sie den Ball zurückgeholt haben. Guter Einsatz. Und daraus könnte was werden. Sehr gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers in dieser Situation. Ja, das sieht gut aus. Konzentrieren sich jetzt auf die Abwehrarbeit und das sieht hervorragend aus. Gute Kopfballtechnik. Und schon ist die andere Mannschaft wieder dran. Gut, dass er per Kopf da war. Das war durchaus eine brenzlige Situation. Achtung, genau in den Lauf. Den Ball hat er nicht berührt, den Gegenspieler dafür umso mehr, also Freistoß. Die Mauer stand goldrichtig. Es gibt eine Ecke. Und nur raus damit, raus! Jetzt komm, jetzt komm, den muss er doch eigentlich verwandeln. Jetzt die Augen nur nach ab. Ja, und schauen Sie mal in die Gesichter der Fans. Da kann man ablesen, wie wichtig dieser Treffer ist. Oh, das ist unglaublich, diese Technik, ein klasse Tor. So schnell kann ein Spiel kippen. Nach diesem Ausgleichstor ist alles wieder völlig offen. So, die erste Halbzeit ist vorbei, es steht 2:2. Ja, wenn man so gleichauf ist wie in den ersten 45 Minuten und sich das fortsetzt, dann muss vielleicht tatsächlich eine Einzelaktion entscheiden im zweiten Durchgang von einem Stürmer. So, es geht weiter mit der Partie hinein in den zweiten Durchgang. Jetzt hat er gerade einen Lauf. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball so in den Strafraum hineinspielen kann wie er. Ein Pass wie aus dem Lehrbuch. Gute Abwehraktion. Das war ganz souverän gemacht. Und der Lohn dafür, den Ball zurückerobert. Ja, und die Zuschauer sehen es genauso wie der Schiedsrichter. Die Aktion war gelbwürdig. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler Gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Ja, keine Schwierigkeit für den Keeper. Der Torhüter klärt hier erstmal. Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Also mit dem Ball kann er den Torhüter nicht aus der Ruhe bringen. Und was für eine Parade. Das wird gefährlich. So, bis hierhin und nicht weiter, sagt der Abwehrspieler. wo ist der Ball? Der war doch weit weg. Natürlich entscheidet der Schiedsrichter da auf Freistoß. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? Oh, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Und der Schiedsrichter zückt natürlich nach dieser rüden Attacke wieder den gelben Karton. Völlig zu Recht, finde ich. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Also der Schiedsrichter hätte ja eigentlich die gelbe Karte zeigen müssen. Klasse Zuspiel, gut getimt und ganz genau. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Oh, ich glaube, der war noch an der Latte dran. Glück für den Torhüter. Ja, und wenn sie so weiterspielen und dann auch noch die Chancen verwandeln, ja, dann. Oh, ein böser Zusammenstoß bei diesem Zweikampf. Sauberes Kopfballspiel. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Ja, es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ja, steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Flanke in den Strafraum und überhaupt kein Problem für den Torhüter. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Ich kann von hier oben sehen, dass sich noch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, da ist einer, der kann die Spielsituation genau richtig einschätzen und profitiert davon. Und das sieht gefährlich aus. Da waren die Zuschauer schon aufgesprungen. Fast alle hatten den Ball drin gesehen und er bringt die Fingerspitzen noch dazwischen. Ein perfekter, weiter Ball. Und jetzt muss er schießen. Ja, gut abgewehrt, aber noch nicht geklärt. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ja, hoffentlich hat sich der Spieler hier nicht allzu schwer verletzt. Eine gelbe Karte gibt's natürlich in jedem Fall. Oh, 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 das sieht nach einer bösen Verletzung aus. Da kann er sich beim Schiedsrichter ja fast schon bedanken, dass er nur Gelb sieht. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Mühelos fängt der Keeper diese Flanke ab. Weg mit dem Ball. Tja, und wenn sie es dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte, schon hat er wieder den Ball. Ja, bloß weg damit. Durch dieses Unentschieden haben sie ihre Chancen auf ein Weiterkommen gewahrt. Und jetzt heißt es, die nächsten Gruppenspiele abzuwarten. Wir sind alle gespannt. So, liebe Zuschauer, das war's von unserer Seite. Tschüss und alles Gute. Bis zum nächsten Mal.